des Heiligen Geistes. Jesus Christus, der Retter und Erlöser aller Menschen, unser Heiland ist mit euch allen. Und mit deinem Geiste. Liebe Schwestern und Brüder, ganz unwillkürlich sind wir hereingegangen in die Zeit im Jahreskreis, in die Festpfarreizeit. Wir sind herübergegangen von der weihnachtlichen Zeit in diese normale Zeit. Und in dieser Zeit begegnet uns der erwachsene Jesus. Wir hören ihn heute sagen, kommt und singt. Er lädt uns ein, zu ihm zu kommen. Er lädt uns ein, zu sehen, wo er wohnt, wie er wohnt. Er lädt uns ein, ihn kennenzulernen. Er lädt uns zu sich ein. Wir dürfen kommen, wir dürfen ihn sehen, wir dürfen ihn erfahren. Wir dürfen bei ihm sein. Und wir dürfen erleben, er geht mit uns. Er lässt uns nicht im Stich. Er ist und bleibt an unserer Seite. Rufen wir zu Beginn dieses Gottesdienstes zu ihm. Herr Jesus Christus, Mensch gewordener Gott, nichts Menschliches ist dir fremd. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, gekreuzigter Gott, in unseren Nöten und Leiden bist du uns besonders nahe. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, auferstandener Gott, du willst uns zum Leben führen, zum Leben in Fülle. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, der, den uns Gott an Weihnachten geschenkt hat, Jesus Christus, ist der, der die Menschen heilt, der den Menschen beisteht in ihren Nöten und Sorgen, der für die Menschen da ist. Singen wir ihm, unseren Gott, im Gloria für dieses große Geschenk, dankbaren Herzens Lob und Preis. Lesung aus dem Buch Samuel. In jenen Tagen schlief der junge Samuel im Tempel des Herrn, wo die Lade Gottes stand. Da rief der Herr den Samuel, und Samuel antwortete: Hier bin ich. Dann lief er zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Eli erwiderte: Ich habe dich nicht gerufen, geh wieder schlafen. Da ging er und legte sich wieder schlafen. Der Herr rief noch einmal: Samuel.
Samuel stand auf und ging zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Eli erwiderte: Ich habe dich nicht gerufen, mein Sohn, geh wieder schlafen. Samuel kannte den Herrn noch nicht, und das Wort des Herrn war ihm noch nicht offenbart worden. Da rief der Herr den Samuel wieder zum 3. Mal. Er stand auf und ging zu Eli und sagte: Hier bin ich, du hast mich gerufen. Da merkte Eli, dass der Herr den Knaben gerufen hatte. Eli sagte zu Samuel: Geh, leg dich schlafen. Wenn er dich ruft, dann antworte: Rede, Herr, denn dein Diener hört. Samuel ging und legte sich an seinen Platz nieder. Da kam der Herr, trat heran und rief wie die vorigen Male: Samuel, Samuel. Und Samuel antwortete: Rede, denn dein Diener hört. Samuel wuchs heran, und der Herr war mit ihm und ließ keines von all seinen Worten zu Boden fallen. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem ersten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Brüder und Schwestern, der Leib ist nicht für die Unzucht da, sondern für die Herren und der Herr für den Leib. Gott hat den Herrn auferweckt, er wird durch seine Macht auch uns auferwecken. Wisst ihr nicht, dass eure Leiber Glieder Christi sind? Wir sind an den Herrn gebunden. Ist ein Geist mit ihm, meidet die Unzucht. Jede Sünde, die der Mensch tut, bleibt außerhalb des Leibes. Wer aber Unzucht treibt, versündigt sich gegen den eigenen Leib. Oder wisst ihr nicht, dass euer Leib ein Tempel des Heiligen Geistes ist, der in euch wohnt und den ihr von Gott habt? Ihr gehört nicht euch selbst, denn um einen teuren Preis seid ihr erkauft worden. Verherrlicht also Gott in eurem Leib. Wort des lebendigen Gottes.
Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit stand Johannes am Jordan, wo er taufte, und zwei seiner Jünger standen bei ihm. Als Jesus vorüberging, richtete Johannes seinen Blick auf ihn und sagte: Seht, das Lamm Gottes. Die beiden Jünger hörten, was er sagte, und folgten Jesus nach. Jesus aber wandte sich um, und als er sah, dass sie ihm folgten, sagte er zu ihnen: Was sucht ihr? Sie sagten zu ihm: Rabbi, das heißt übersetzt Meister, wo wohnst du? Er sagte zu ihnen: Kommt und seht. Da kamen sie und sahen, wo er wohnte, und blieben jenen Tag bei ihm. Es war um die 10. Stunde. Andreas, der Bruder des Simon Petrus, war einer der beiden, die das Wort des Johannes gehört hatten und Jesus gefolgt war. Dieser traf zuerst seinen Bruder Simon und sagte zu ihm: Wir haben den Messias gefunden, das heißt übersetzt Christus, der Gesalbte. Und er führte ihn zu Jesus. Jesus blickte ihn an und sagte: Du bist Simon, der Sohn des Johannes. Du sollst Kephas heißen. Das bedeutet Petrus, Fels. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, zu Beginn meiner Ansprache möchte ich Ihnen die Geschichte vom kleinen David erzählen. David war ein jüdischer Junge und David hielt von Mathematik gar nichts. Er weigerte sich einfach für dieses Fach auch nur einen Strich zu tun. Entsprechend waren seine Leistungen in Mathematik. Es half nichts. David war nicht dazu zu bewegen, für dieses Fach etwas zu tun, etwas zu lernen, etwas zu üben. Es half keine Nachhilfe, es half auch nicht, dass die Eltern viel Geld ausgaben. David blieb in Mathematik einfach zurück. Zu guter Letzt riet man den Eltern, David auf eine katholische Schule zu schicken. Das schmeckte zwar den jüdischen Eltern gar nicht, aber sie sahen darin die letzte Chance. Man sagte zwar, die Nonnen sind sehr streng, aber es war sozusagen der letzte Strohhalm. Und David ging auf die katholische Schule und hatte plötzlich die besten Noten in Mathematik. Niemand wusste, woher diese guten Noten kamen. Aber wenn die Mutter David in die Schule brachte, löste er sich von ihr und ging begeistert in diese Schule hinein. Es kam, wie es kommen musste. David brachte sein erstes Zeugnis in der katholischen Schule mit nach Hause. Und siehe da, David hatte in Mathematik eine 1. Die Mutter fragte David: Wie kommt das jetzt?
haben die Nonnen das geschafft. David sagte nur lapidar: Mama, als ich gesehen habe, dass sie den Mann an das große Pluszeichen angenagelt haben, da wusste ich, mit ihnen ist nicht zu spaßen. Liebe Schwestern und Brüder, soweit die Geschichte von David. David sah in Jesus Christus den angenagelten Mann am großen Pluszeichen. Wer ist Jesus für Sie? Wer ist Jesus für uns? Ist es nur der Gekreuzigte? Ist es nur der an Weihnachten als kleines Kind in die Welt gekommen ist? Ist es nur der so viele Wunder vollbracht hat? Ist es nur der vom Reich Gottes erzählt hat? Ich denke, liebe Schwestern und Brüder, es wäre zu wenig zu sagen, es ist der Gekreuzigte oder es ist das kleine Kind oder es ist der Wunderheiler. Jesus Christus ist der Sohn Gottes. Er ist dazu in die Welt gekommen, um den Menschen in ihren Nöten und Anliegen, in ihren Sorgen, ja, auch in ihrem Glück beizustehen. Jesus Christus ist der, den Gott selbst gesandt hat. Sein Liebstes in diese Welt gesandt für uns. Damit er uns Gottes Liebe zeigt, damit er uns zeigt, wie groß Gottes Liebe zu uns Menschen ist. Liebe Schwestern und Brüder, der kleine David war schwer beeindruckt von diesem Jesus. Er wusste zwar nicht, wer dieser Jesus sei, aber er war schwer beeindruckt. Und dieser Jesus hat ganz unbewusst das Leben von David total verändert. Genauso war es auch für die beiden Jünger. Seht das Lamm Gottes, sagt Johannes der Täufer, und nur diese wenigen Worte bewegten die beiden Jünger, Jesus nachzufolgen. Ihn zu fragen, wo wohnst du? Und genauso wie Jesus dem kleinen David gezeigt hat, wie er wohnt, wo er wohnt. Genauso wie Jesus den beiden Jüngern gezeigt hat, wo er wohnt und wie er wohnt. Genauso dürfen auch wir sehen, wo er wohnt und wie er wohnt. Wir dürfen sehen, wie Jesus wirklich ist. Voller Liebe zu uns. Und das nicht nur an den Hochzeiten unseres Lebens, sondern immer und überall. Schauen wir auf zu ihm und lassen auch wir uns von ihm bewegen. So wie sich der kleine David bewegen ließ, so wie sich die Jünger bewegen ließen. Er, Jesus Christus, ist auch für uns immer und überall da. Und er verhilft uns zu Leistungen, die wohl niemand von uns erwarten würde. Vertrauen wir auf ihn. Amen. Ja, liebe Schwestern und Brüder, vertrauen wir auf ihn. Auf ihn, unseren Gott, der Jesus Christus an unsere Seite gestellt hat und der uns in dem Geist
als Beistand versprochen und gesandt. Bekennen wir uns zur Gemeinde. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Jesus Christus ist unsere Hoffnung und unsere Freude, unsere Stärke und unser Licht. Ihn bitten wir für die Seelsorgerinnen und Seelsorger, die suchende und fragende Menschen mit dir zusammenbringen. Jesus Christus, Lamm Gottes, wir bitten dich. Wir beten für die Christinnen und Christen, die sich in der Kirche nicht mehr beheimatet fühlen, weil sie ihnen zu modern geworden oder zu altmodisch geblieben ist. Jesus Christus, Lamm Gottes. Wir beten für die Menschen, die ihre Wohnungen verlassen mussten, weil Krieg, Hunger oder Naturkatastrophen sie aus den Häusern vertrieben haben. Jesus Christus, Lamm Gottes. Wir beten für alle, die standhaft wie ein Fels Widerstand leisten, wo Freiheit, Gerechtigkeit oder Menschenwürde bedroht werden. Jesus Christus, Lamm Gottes. Wir beten für die Mitläufer, für die Wegläufer und für die Überläufer, die hoffen, dass sie auf dem eingeschlagenen Weg glücklich werden. Jesus Christus, Lamm Gottes. Wir beten für unsere lieben Verstorbenen, die das Leben mit uns geteilt haben, für die Verstorbenen der Corona-Krise und für alle, an die niemand mehr denkt. Jesus Christus, Lamm Gottes. Und in einem Augenblick der Stille beten wir auch in unseren ganz persönlichen Anliegen. In den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Jesus Christus, Lamm Gottes. Gott, Vater im Himmel, durch deinen Sohn Jesus Christus rufst du uns hinein ins Leben. Dafür danken wir dir, wir loben und preisen dich, heute, morgen und in Ewigkeit. Amen.
Herr unser Gott, so oft wir die Gedächtnisfeier von diesem Toten, Auferstehung feiern, vollzieht sich an uns das Werk der Erlösung. Wir bitten dich, lass uns diese heilige Feier ehrfürchtig begehen und vollende uns eins in deiner Herrlichkeit. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr eure Herzen? Wir haben lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist willig und recht. Wir danken dir, Vater, Herr des Himmels und der Erde, und preisen dich durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn, dein Wort, hast du die Welt geschaffen und lenkst sie in deiner Weisheit. Ihn, deinen menschgewordenen Sohn, hast du uns zum Mittler gegeben. Er hat deine Botschaft verkündet und uns gerufen, ihm im Glauben zu folgen. Er hat uns erlöst durch sein Kreuz und mit deinem Geist besiegt. Er ist der Weg. Auf diesem Weg gelangen wir zu dir. Er ist die Wahrheit. Sie allein macht uns frei. Er ist das Leben und erfüllt uns mit Freude. Durch ihn führst du deine Töchter und Söhne zusammen zu einer einzigen Familie. Darum rühmen wir Himmel und Erde und jetzt und in Ewigkeit deiner Erbarmen und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Er hat sich für uns hingegeben
dadurch Anteil an seinem Leib und Blut. Wir bitten dich, schau gütig auf die Gabe deiner Kirche und gib, dass wir im Geist deiner Liebe für immer verbunden bleiben, mit ihm und untereinander. Barmherziger Gott, schenke uns die Teilnahme an dieser Feier, den Geist, der uns mit Leben erfüllt. Erneuere uns nach dem Bild deines Sohnes, stärke unsere Einheit mit deinem ganzen Volk, mit unserem Papst Franziskus und unserem Bischof Hugo, mit allen Bischöfen, Priestern, Ordensgerichten und Diakonen, mit allen Frauen, Männern und Kindern, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast. Lass die Gläubigen die Zeichen der Zeit verstehen und sich mit ganzer Kraft für das Evangelium einsetzen. Mache uns offen für das, was die Menschen bewegt, dass wir ihre Trauer und Angst, ihre Freude und Hoffnung teilen und als treue Zeuginnen und Zeugen der frohen Botschaft mit ihnen und dir entgegengehen. Vater, erbarme dich unserer Schwestern und Brüder, die im Frieden Christi heimgegangen sind, und alle Verstorbenen, deren Glauben du allein kennst. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Irma Zill an ihre verstorbenen Ehemann Reinhard, mit Inge Bemmer an die verstorbene Emma Bemmer, mit Margareta Vögel an ihre verstorbenen Eltern, ihre verstorbenen Großeltern und ihre verstorbene Verwandtschaft, mit der Familie Rauch an ihre Anliegen nach Mainz, mit der Familie Hammann an die verstorbene Familie Haber und schließlich an den verstorbenen Pfarrer Josef Flur. Lass diese und alle Verstorbenen dein Angesicht schauen und schenke ihnen das Leben in Fülle. Wenn unser eigener Weg mal zu Ende geht, nimm auch uns für immer bei dir auf und lass uns zusammen mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam und dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, dich loben und preisen durch unseren Herrn Jesus Christus. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Gott, der Vater, hat uns seinen Sohn Jesus Christus gesandt, aus Liebe zu uns. Er hat ihn uns an die Seite gestellt, als unseren Retter und Erlöser. Wir dürfen zusammen mit ihm den Weg zum Vater gehen, begleitet von seinem Vertrauen, umhüllt von seiner Liebe zu uns und zum Vater hin. Beten wir mit seinem Wort. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und
Seht das Lamm Gottes. Herr, ich bin nicht würdig, dass es eingeht unter meinem Dach, aber es spricht nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Wir danken dir dafür und bitten dich, lass uns, gestärkt durch diese heilige Speise, unseren Weg zuversichtlich gehen und mit allen Menschen, die du uns anvertraut hast, zur Vollendung in deiner Liebe gelangen. Mit ihm, Jesus Christus, unserem Bruder und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ein Blick in die kommende Woche. Am kommenden Samstag ist nun der Trauergottesdienst für unseren verstorbenen Mitbruder Franz Hildebrand. Wir feiern diesen Trauergottesdienst um 10 Uhr hier in unserer Pfarrkirche in Treffestein. Es ist ein Werk der Barmherzigkeit, Tote zu begraben. Und Sie wissen alle, Herr Hildebrand hatte keine oder fast keine Angehörigen. Ich lade ganz herzlich ein, diesen Trauergottesdienst für unseren Mitbruder mitzufeiern. Ihm das letzte Geleit zu geben, zumindest hier im Gottesdienst. Die Urnenbeisetzung darf aufgrund der aktuellen Corona-Regeln ja sowieso nur im engsten Kreis stattfinden. Am Samstagabend feiern wir dann den Vorabendgottesdienst hier in Treffestein bereits um 18 Uhr. Dann zusammen mit den Mitgliedern des Schützenvereins Gemütlichkeit Tiefenbach zur Ehren des heiligen Sebastian und im Gedenken an die verstorbenen Mitglieder. Am kommenden Sonntag feiern wir den Sonntagsgottesdienst dann bereits um 8:30 Uhr hier in Treffestein. Um 10 Uhr feiern dann die Kommunionkinder zusammen mit ihren Eltern und Geschwistern den ersten Weggottesdienst in der Vorbereitung auf ihren großen Tag, den Tag ihrer Erstkommunion. All das können Sie aber auch im neuen Pfarrbrief entnehmen. Liebe Schwestern und Brüder, komm und sing. Wir sind gekommen und wir durften sehen. Ja, wir durften sogar noch mehr. Wir durften ihn, Jesus Christus, in uns aufnehmen, uns von ihm stärken, erfüllen lassen. Und das nicht nur hier in der Kirche, sondern für unseren Weg in die kommende Woche, in unser weiteres Leben. Er segnet, behütet und begleitet uns. Der Herr ist mit euch. Du rufst uns, Herr, dass wir dir dienen, dass wir den Mitmenschen helfen, dass wir unsere Gemeinde stärken, dass wir unseren Glauben weiterbringen. Gib uns Kraft, Herr, dass wir nicht schwach werden, dass wir in unserem Dienst nicht nachlassen, dass wir immer gute Zeuginnen und Zeugen des Glaubens sind, dass wir gute Vorbilder für die nachkommenden Generationen sind. Mit deinem Segen, Herr, können wir alles tun und erreichen. Heute, morgen, immer, jeden Tag neu. Mit dem Segen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Eben nun ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Amen.